Die Aztekenstadt ist nördlich von hier. Die Spanier belagern sie. Wenn wir den Azteken helfen, verraten sie uns vielleicht, wo sich der Mondsee befindet. Was ist mit den Türken? Sie sind besiegt. Wir töteten die meisten Überlebenden im Urwald. Und die Spanier nahmen den Rest gefangen. Hilfe! Tötet die Bestie! Schnell! Ganz weiß. So etwas habe ich noch nie gesehen. Ich schon. An den Wänden der Höhlen auf Malta. Das gefällt mir nicht. Diese neue Welt ist voller Gefahren. Bedeutet diese Kreatur, dass der Zirkel von Ossus die neue Welt erreicht hat? Leider ja. Und wenn der Zirkel nach dem Mondsee sucht, müssen wir vor ihm da sein. Bereitet die Männer vor. Die Aztekenstadt liegt tief im Urwald. Wir müssen uns bis dort durchschlagen. So, pass auf, jetzt kriegen wir's mit den Spaniern zum tun. Handelsposten, mache mer. Dor, dor. Captain Morgan, hol mich da. Ja, die Schnapstrottel. Hammer Trickser. Die spanischen Hunde lassen einige Azteken das Gold für sie abbauen. Hat die spanische Hunde? Gabar. Ariausi. Diese spanischen Köter. Einer der Gefangenen hat uns den Weg zur Aztekenstadt gezeigt. Wir müssen einen Handelsposten errichten und ein Bündnis mit den Azteken schließen. Was ist das? Aztekischer Adlerkrieger. Ja. Morgan, nuggle mal hin. Shasho. Hey, du hier. Seid willkommen in unserer Schlacht gegen die Spanier. Die Azteken haben dick gemütlich. Unser Planwagen ist gekommen. Wir müssen mit seiner Hilfe ein Dorfzentrum in der Nähe des Handelspostens errichten. In der Nähe? Wo ich leider nimm. Du gehst, Spanier. Hau ab. Shasho, Hammer Trickser. Gepflegten Nachschritt. Schau, Niemischen. Heil. Richt. Iwal. Pass auf, die Bum da. Heil. Yes. Commandant. Richt. Ready. Ready. Ich werde einen Läufer nach Tenochtitlan schicken, um eine Armee Aztekenkrieger anzufordern. Bäume, Bäume. Wir müssen die Tempel in meinem Dorf so lange halten. Geh mit durch. 15 Minuten. Das ist Wahnsinns. Mindestens ein Tempel muss stehen bleiben. Toll. Warte mal, möchten Juli? Dor, dor. Bikenchihas. Hammer Trickser. Deppen kennt man schon. Gabar. Yes, Imene so. Wir müssen den Azteken bei der Verteidigung ihrer Tempel gegen die Spanier helfen, bis die große Aztekenarmee eintrifft. Shasho. Gabar. Schau, Hammer Shasho. Ariausi. Könnte wahrscheinlich ein bisschen lästig werden. So, Seeonagel da hinten, das ist gut. Gabar. Ready. Iwal. Dor, dor. Heil. Pass auf, du baust mal gleich mal hin. Einen Turm da hier. Richt. Yes? Yes. Iwal. Schau. Commandment. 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 Yes. Ready. Shasho, Niemischen. Yes? Dor, dor. Šaurr. Sultan av di wunts, monik. Deed ur del. Commandement. Commandement. Šaurr. Konne mer nik av di wunts sitsen? Also, hob ich jo. Deed ur del. Sultan av de Map. Mit Stufe 3 sin wi e bissje wotten. Aber die könne mer. Ready. Commandement. Richt. Ready. Richt. Šaurr. Bikendjuhas. Hier is e Zecke. Rjausi. Die Kundbanausen. Wollen den Tempel abfackeln. Bimišin. Schokoladenrezept. Bringt mer bestimmt viel. Wir können unsere Streitmacht verstärken, wenn wir die Gefangenen aus den Minen außerhalb des Dorfes befreien. Außerhalb der Minen. Aha. Sin Hugel hinten rum. Trifft die gut. Ready. Warum geht mir wieder da? Forster. Mann, ich bin so ungünstig da hinten. Wenn die kemmen, da schlung mi. Šešo. Šaurr. Gabar. Bikendjuhas. Na gut, sie passen auf. Immerhin. Yes. Wir bräuchten allerdings Nahrung, gell? Richt. Šešo, Amatekšo. Scheiße, die Schweine. Amatekšo. Ich glaub, die greifen die Tempel an. Greift meine Siedler an. Und sie trödeln. Rjausi. Bimišin. Komm, wir brauchen Siedler. Moment, komm schon. Das haben wir nicht. Hau die drum, ha? Die rennen mich gleich ab. Rjausi. Šaurr, Amatekšo. Gabar. Diese Krieger werden euch im Kampf helfen. Šaurr. Rjausi. Bimišin. Gabar. Scheiße. Dann da drum. Komm, reiß es ab. Šešo. Rjausi. Ein bisschen nervenaufreibend. Wo dann sie jetzt schon? Comanche. Oh Gott, an jede Ecken. Šaurr. Gabar. Jetzt grad von einer Seite kemmen dort. Rjausi. Moment, auf die Kanonen. Der bloß böse Wickert. Bondni, ko. Šešo. Dann mal wieder so. Gott. Ewiges Hin und Her. Ready. Yes. Yes. Kommandement. Forster. Yes. Tilyar. Deitordeyr. Rjausi. Das hab ich noch. 7,5 Minuten. Bitte mit jemand. Comanche. Ready. Iwis. Aiwal. Ich könnt eine Kanone brauchen. Aber seit meinem Kimikonik. I mean so. Yes, avance. Leon. Aiwal. Pass auf, ich hab das. Hol auf der Hund. Eine, du. Ready. Die goldene Mühle. Yes? Der hat ganz gern da hinten die Kaserne abreißen, aber so ein Kimikonik. Leon. Iwis. Guck mal auf die Kanone. Iwis. Nimishin. Bikenchiras. Yes. Ja, mit yes. So verlustreich. Commandement. Wo wir brauchen Holz. Forster. Dorfbewohner. Mach mal. Shishol. Hamad hikshir. 5 Minuten. Muss nur durchhalten. Zum Gegenschlag komm ich nicht. Scheiße, haben wir da was. Bikenchiras. Diese Deppen. Schauch. Hamad hikshir. Gabar. Da, schön, kommt die Ladung. Ready. Forster. Shishol. Schauch. Gabar. Deitordeyr. Rjausi. Ja, komm ich. Nimishin. Schauch. Hamad hikshir. Nimishin. Freunde, ich bin noch. Yes. Forster. Die große Aztekenarmee wird bald hier eintreffen. Wir müssen unsere Tempel schützen. Avance. Ich wollte meine Einheiten aus. Du Depp. Yes? Deitordeyr. Bikenchiras. Commandement. Forster. Forster. Holz brauchen wir. Schauch. Hamad hikshir. Nimishin. Das Gute ist, es stehen noch alle drei. Wobei, der ist gut angeschlagen. Reparieren. Nein, Spaß. Wobei, 3 Minuten. Dé tor dayr? Shabh. Wo kimt er? Shishil, ham tuigsir. Gabbar. Buam, ommid doch. Ready. I mean so. Dé tor dayr? Royausi. Gabbar. Shabh, ham tuigsir. Ni mi shin. Bi cinnteach has. Ham tuigsir. Bi cinnteach has. Shabh. Ni mi shin. Bi cinnteach has. Dé tor dayr? Royausi. Oh Gott, do kimmen se aa noch. Buam, jetzt wird's grädlich. 2 Minuten. Shishil, ni mi shin. Dé tor dayr? Die Spanier haben einen der Aztekentempel zerstört. Commandement. Leigh on. Ja, Mann, ich hab keine Einheit mehr. Avonds. I wiss. Yes? Ready. Yes. Commandement. Avonds. Yes. Leigh on. Ready. I mean so. Commandement. Yes. Buam, ich bin am Limit. Yes. Alter. Dé tor dayr? Ham tuigsir. Wieder knappe Kiste. Minuten noch. Zwei Tempel hammer noch. Shishil. Bi cinnteach has. Shabh, ham deiseil. Shabh. Runner die Gräfte büddeln. Royausi. Sag mal. Ham tuigsir. Shishil. Dé tor dayr? Oh, Ladies, jetzt wird's grädlich. Shabh, ham deiseil. Mein Läufer berichtet, dass die Aztekenarmee unterwegs ist. Scheiße, geht nicht mehr. Keine Ressourcen mehr. Shabh. Dé tor dayr? Royausi. So stehen da drum.